Du wirst ja ziemlich unsicher auf der Tanzfläche. Entschuldige, ich wollte dich jetzt nicht beleidigen. Nein, das ist es nicht. Ich gehe nicht so oft auf Partys. Ich werde nicht so oft zum Tanzen aufgefordert. Weil du da warst. Also ohne dich wäre ich nicht in den Flow reingekommen. Ja, ab und zu, ich komme immer selten dazu. Wieso das? Ja. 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 Du bist einsam, Alex. Ich werde es wieder gut machen.